Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Baldur's Gate 2 Schatten von Amn auf Pelzig. In der letzten Episode sind wir noch im Irenicus Dungeon fertig geworden und jetzt gehen wir auch direkt raus. Der Tunnel führt nach oben und schon bald blinzelt ihr in das willkommene Strahlen des hellen Tageslichtes. Ihr seid so erleichtert, dass ihr zunächst kaum die vermummten Leichen und die zertrümmerten Mauern um euch herum bemerkt. Überreste eines Kampfes, der hier noch vor wenigen Augenblicken getobt hat. Während ihr das Schlachtfeld betrachtet, hört ihr einen gewaltigen Wutschrei. Und eine ebenso gewaltige Explosion erschüttert den Boden. Der Durchgang hinter euch bricht zusammen, und ihr könnt euch nur knapp vor den herabstürzenden Trümmern retten, bevor die Erschütterungen abklingen. Kampfgeräusche toben rings um euch, als ihr endlich wieder auf den Beinen seid. Es scheint, die Schlacht ist noch längst nicht zu Ende geschlagen. Ja, das klingt doch sehr vielversprechend, oder? Also ab in die vielversprechende Lager. Wo sind wir jetzt? Wagt es, mich hier anzugreifen? Ja, mit dem... Mit dem ist es nicht so klug, sich zu lecker. Ihr werdet uns nicht länger quälen. Dummes Mädchen. Ihr versteht einfach nicht, was ich tue, nicht wahr? Es ist mir egal, was ihr macht. Lasst uns gehen. Ich werde euch nicht gehen lassen. Nicht, wenn ich so nah daran bin, eure Macht zu erschließen. Wir wollen nichts von euch. Genug. Nicht so klug Ich werde nicht länger von ihr. an ignoranter Kinder zuhören. Das ist eine nicht genehmigte Anwendung magischer Kräfte. Alle Beteiligten werden verhaftet. Dieser Aufruhr ist beendet. Stimmt wie das Stan Laurel. Ja, da geht die Luzi aber richtig ab grad. Macht dieses Magiers ist enorm. Wir müssen ihn schnell überwältigen. Genug. Ich habe dafür keine Zeit. Stoppt eure Zauberei und kommt mit uns. Eure bemitleidenswerte Magie ist nutzlos. Hört auf. Selbst wenn wir fallen, unserer gibt es viele. Ihr werdet überwältigt werden. Ihr langweilt mich, Magierlein. Vielleicht kriegt ihr mich, doch dabei wird auch das Mädchen leiden. Was? Nein, ich habe nichts getan. Ihr seid in die illegale Verwendung von Magie verwickelt. Ihr werdet mit uns kommen. Ich will nicht mit ihm gehen. Nein, helft mir. Tja, 34.500 hat jetzt jeder an Erfahrungspunkte kriegt, aber die Immun ist weg. Нет, das darf nicht sein, dünner Herr Smart entflieht seiner gerechten Stiefeltrittstrafe und er nimmt auch noch Imoen mit. Es muss etwas geschehen, Abdel Adrian. Wir müssen diesen bosartigen Zauberer finden. Alles, was gut ist, schreit förmlich danach. Selbst der kleine Bo, auch wenn der vielleicht nicht so ganz laut schreien kann. Ich find's merkwürdig, dass die Irenicus jemand aus freie Stücke larven lässt. Und warum soll der Imon entführen, wenn er doch gleich an Abdel Adrian interessiert ist? Vielleicht erwartet er, dass wir die Verfolgung aufnehmen. Wir müssen vorsichtig vorgehen. Wir müssen nur wenig über ihn. Gegen wen er kämpft, wer ihn gefangen genommen hat oder wo wir überhaupt sind. Wir sind anscheinend in Machenschaft hineingezogen worden, an denen wir kein Anteil haben. Nicht, wir müssen schnell los und unsere Freundin Imoen retten. Vielleicht beugt sich der Zauberer gerade in diesem Moment schon lechzend über sie. Minsk. Sei nicht dumm, Minsk. Erst einmal müssen wir wissen, wer unsere Feinde überhaupt sind und wie groß die Gefahr ist, in die wir schweben. Ehe wir irgendwo hier losstürzen. Gut. Aber zuerst flatter ich mal die Leiche, bevor es ein anderer macht. Das macht nämlich so ein edler Schurke wie ich auf jeden Fall. Und es ist nicht gerade wendig, was es hier zu flattern gibt. Dazu kommt auch noch, dass Abdel Adrian auch noch ein Level kriegt hat. Das ist natürlich auch sehr schön. Okay, wir haben zusätzliche Fähigkeitspunkte, das sind die hier.
Und Trefferpunkte nochmal um 6 erhöht und die Sagenkunde um 3 erhöht. Damit kann man dann auch schneller oder besser Sache identifizieren. So war das, genau. Fallen finden, leise bewegen können wir das mal, glaube ich, getrost wirklich fast skillen. Ich mache nur noch bei Schlösser öffnen Nummer 5 Reihe zur Sicherheit. Sehr schön. Okay. Das heißt, jetzt sind wir schon auf der 10. Stufe, während die anderen immer noch fröhlich auf 7, 8 oder 9 rumkrozen. Das ist echt sehr gut. Alle hopp, jetzt sind wir aber nur zu dritt. Das ist nicht so gut. Wir müssen erstmal wohin gehen. Kraft und Staunen bei Abenteurers allerlei. Ja, nur die erdenklich beste Ausrüstung. So, genau das machen wir. Person Junge Tricks, ich beobachte euch, sagt er hier. Ribald Tauschmann, stets zu Diensten. Sei mal gegrüßt, mein Herr. Es scheint, als ob es euch gut geht. Oh, es geht. Gut genug, Fräulein Jahera. Ich hoffe, ihr bringt keine Hafner-Probleme mit euch, gute Frau. Darf ich euch daran erinnern, dass die Zeit, in der ich mit euch Hafner zu tun gehabt habe, schon lang vorbei ist? Oh, Misstrauischer. Ich bin nicht in der offiziellen Funktion hier. Es gibt keinen Grund, sich Sorge zu machen. Wenn es um euch Hafner geht, muss man sich immer Sorge machen. Aber ich vergesse mal gute Maniere. Entschuldigung bitte. Ribald Tauschmann, stets zu Dienste. Man kann ihn ganz fair ruhen, am besten in Abenteurers allerlei einkaufen. Dort findet man die größte Auswahl, die niedrigste Preise und keine bunte Verpackungen. Nur die Ware selbst steht zum Verkauf. Ach ja, es gibt so einiges, an dem ich interessiert bin. Musik von meiner Ohren. In jeder Minute wird ein Kunde geboren und kurz dort drauf ein Bauerntölpel. Was darf's heidweis sei? Sehr nette Aussag. Muss sagen, ich verkaufe erstmal Quatsch, der unnötig ist. Dazu gehört das ganze Zeug schon mal. Das ist eigentlich, ja, eigentlich ist das Quatsch. Das können wir noch aufbewahren, das Ding hier. Dolch ist Quark, der Kurzbogen ist Mist. Fort damit. Das und das ist Quark, das können wir fort. Der Ausgleichergriff bleibt bei uns. Die können wir auch verkaufen. Perfekt. Identifizieren bleibt, Magie Bann bleibt, das kann fort. Fluch der Schwäche kann fort. Feuerball bleibt 8, das bleibt. Den brauche ich nicht, den brauche ich nicht, den brauche ich nicht. Und das brauche ich nicht. Allerhopf, dann nochmal die Tasche leere, Jungs. Da ist noch was und da ist noch einer. Du hast auch noch einer versteckelt und du hast da noch 2 versteckelt, die man nicht gebrauchen kann. Und du hast auch nochmal hier was. Und da ist und da und da und da. Jetzt haben wir erstmal wieder ein bisschen Ordnung hier in der Lade gebraucht. Sehr Man gut. kann in ganz Verrün am besten im Abenteuermarkt einkaufen. Dort findet man die größte Auswahl, die niedrigsten Preise und keine bunten Verpackungen. Nur die Ware selbst steht zum Verkauf. Genau, das war ja auch das, was ich da vorgelesen habe. Allerhopp, jetzt haben wir soweit alles. Jetzt muss ich gerade nur noch mal gucken. Das Dingens hat Rüstungsklasse 3. So, legt das Ding wohl ab. Was können wir für euch tun, damit eure Träume heute wahr werden? Ach, so einiges. Der hat nämlich richtig gutes Zeug. Rüstungsklasse 3. Gerade mal gucken, was hat denn der Rüstungsklasse 3? Ich glaube, ein Plattepanzer hat sowas, oder? Der Plattepanzer plus 1, Plattenpanzer. Rüstungsklasse 3, genau. Dann würde ich sagen, wir kaufen einen Plattepanzer und verkaufen davor das Ding. Das ist nämlich erheblich teurer. So. Was hat's da noch, was wir uns holen können hier? Gerade mal gucken. Gerade mal Lucky machen, was wir hier alles Schönes haben. Schleuder plus 2. Das ist eigentlich jetzt nicht so das, was ich aus bin. Für unseren Magier wird das Ding auf jeden Fall später sehr, sehr wichtig sein. Rünstab plus 4 war 24.435 Gold. Habe ich gerade nicht so wirklich parat. Okay. Katana plus 1 wäre für Abdel Adrian eigentlich nicht schlecht. Ansonsten. Nee, Kurzbögen hat er jetzt auch keinen besonderen. Kurzbogen plus 2, der ist mir viel zu teuer. Vor allem für die Charaktere, die ich hier habe. Nee, vergiss es. Wir machen nur Ends. Das wird für der Anfang recht wichtig sein. Für Abdel Adrian gönne ich mir jetzt eine Katana plus Ends. So viel muss sein. Zack. So. Hausierer, Handwerker oder Höllenleich, das kümmert mich nicht die Bohne. Das Einzige, was zählt, ist das Geschäft. Und Ribald ist dafür da, eins mit euch zu machen. Gut, ich sag Ribald. Der hat aber noch ein paar Sachen, die mich interessieren, die auch sehr erschwinglich sind, die ich ganz gerne mitnehmen tät. Und zwar täte ich gerne mitnehmen einen Edelsteinbeutel.
Das ist schon mal sehr, sehr praktisch. Dann kann Zeug wie das und anderes Gekruschels Kandorei. So, das kann an Minsk. Dann sind wir dort zufrieden. Minsk kann das Ding hier anziehen. Und mir hängt das Teil. Du kann dann unser Edelsteine, Ringe, Amulette und so weiter rein. Ich warte, wenn es denn sein muss. Dann wollte ich noch dahin hier gehen. Na, schäm dich nicht, geh ruhig hier. Map-Aufdecker. Und da ist auch ein Lucy, ein Lindwurm-Baby. Aber zu der mag ich. Ist es denn wichtig, Bo? Hallo euch, ich habe euch beobachtet, seit ihr reingekommen seid. Ich vermute, ihr habt Bedarf an meine Ware. Was verkaufen wir dann? Magische Schriftrolle sind natürlich illegal, deswegen muss ich auch so viel dafür nehmen. Auch ich gucke mal das Angebot an. Nimm euch die Zeit, Magie, bis womit man nicht hetzen sollte. Richtig. Aber ich mag vor allem der Schriftrollebehälter aber. Der ist sehr, sehr nützlich. Oh, natürlich. Ja, Hera ist zu weit weg. Der Schriftroller. Ja, Ehre für Amn, genau. Und wir sind hier in Waukens Promenade. Das gibt es auch bei AD&D in Athkatla, der Hauptstadt von Amn. Das ist mit Abstand der größte Markt in der Vergessenen Reiche. So, dann packen wir das dort hier, das und das und das. Dann haben wir hier schon mal für Ordnung gesorgt. Das ist an sich nicht verkehrt. Gute Idee, das mir zu... So. Und jetzt geht's dort hier. So, denn nämlich bewusst Rolle spielt technisch nicht mit. Weil das gäbe, glaube ich, noch eine Rufverbesserung. Eihalter, der Zugang zu dem Zelt ist um euer eigene Sicherheit willen versperrt, Bürger. Der Zirkus bleibt geschlossen, bis die Angelegenheit geklärt ist. Was ist denn hier geschehen? Warum dann? Wir wissen es nicht genau. Es ging alles ein normaler Gang, bis die Vorstellung auf den frühen Morgen vorverlegt worden ist. Wenn eine Vorstellung ist offenkundig alles noch plan gelaufen. Aber dann ist etwas geschehen. Niemand, der die Vorstellung besucht hat, ist wieder aus dem Zelt rausgekommen. Und die wir zur Untersuchung hierher geschickt haben, ebenfalls nicht. Hier ist zweifellos perfide Magie im Spiel. Also wie ihr merkt, die in Amn sind nicht gerade besonders für Magie. Wir warten auf die Ankunft von der verhüllte Magier. Die werden schon richten. Mit Sicherheit. Ich kann selbst etwas machen. Vielleicht könnte ich den Fall für euch lösen. Also von mir aus, ich wäre euch nicht daran hindern, wenn ihr euren eigenen Hals riskieren wollt, Bürger. Ich habe euch gewarnt. Das ist kein Risiko. Nicht solange wir Schwerter und Tapferkeit besitzen, um die hohen Werte der Gutartigkeit zu verteidigen. Stimmt's, Bo? So. Erlaub. Dann nehmen wir die Queste doch auch mal an. Ja? Und ich gehe mal gerade mit hoffe, ihm das vor. bringt Ja, seine Intelligenz ist zwar jetzt nicht so hoch, aber er ist von unseren Charaktere immer noch der Klügste. Aha, ich sehe eine Wanderreise in Kummer, um Kalar zu erheitern. Ihr müsst natürlich ein Rätsel lösen. Erst dann erlaube ich euch, über die Brücke zu gehen. Seid ihr bereit zu lösen? Ja, alle hopp, bin bereit. Ausgezeichnet. Die Prinzessin ist so alt, wie der Prinz sei wert, wenn die Prinzessin doppelt so alt ist, wie der Prinz war. Aber als das Alter von der Prinzessin halb so viel betrug, wie die Summe ihrer beiden jetzigen Alter. Welche von den folgenden Antworten könnte richtig sein? Das war, glaube ich, der Prinz ist 30, die Prinzessin 40. Ah, das ist richtig. Der mächtige Kalar respektiert jene, die ihr flinkes und bewegliches Hirn haben. Gehen weiter. Mein Segen habt ihr. 19.500 Erfahrungspunkte für die ganze Gruppe. Das ist natürlich nicht verkehrt. Und das sieht auch sehr, sehr geil aus hier, das Ganze. Also ein einfacher Zirkus ist das nimmi. Nicht mit so einem Protzding da oben drauf. Na, gehen wir nochmal rein und gucken uns das mal an. So. Wer seid ihr? Oh, wer immer ihr seid, ihr müsst sofort von hier fliehen. Er hat fast jeden umgebracht, der zu diesem Ort kam. Oh, bitte flieht. So, und jetzt kommt die Sache. Das ist Eri. Eri ist eigentlich ein spielbarer, rechtschaffen guter NSC-Charakter, der man in die Gruppe mitnehmen kann. Aber ich bin jetzt mal so richtiges Arschloch und mach, ha, ich wär solch finstere Wesen nicht klar, aber nimm das. Nee, ihr versteht. Ich wär Jungbringer. Hier die Gefallenen. Der Gerechtigkeit. Und auf sie drauf. Ich warte. Ich weiß, es ist eigentlich total arschig und asozial. Weil sie eigentlich ein spielbarer Charakter ist.
Ja, es tut so weh, schon klar. Die Robe nehmen wir mal mit, die Robe des Reisenden. Die -1 RK auf Fernkampfwaffe und gegen Odem Waffe plus 1 liefern. Tja, die Sache wäre halt gewesen. Mit ihr hätte ich in eine böse Gruppe eh nichts anfangen können und ich bin halt ein Arschloch, was ich hier spiele. Aller hopp. Da gibt es bei uns hier, glaube ich, auch nichts mehr. Das wäre die Mutter von dem Junge, der draußen wart. Aber ich will meinen Ruf halt nicht verbessert kriegen. So, dann kommt mal her, ihr Bauern. Damit ich euer Erfahrungswerte auch noch mitnehmen kann. So, Minsk und Nahera, bitte auch mit. Tritte in den Hintern für meine Sache. Ja, du hörst das auf mit den Illusionen hier. So, die sogenannten Bauern sind nämlich Orks. Komm schon. Und auf die Schniss. Der hat noch einen Zauber dabei. Den packen wir doch sofort hier rein. Und dann attackieren wir noch den nächsten Bauer. Nimmt das Leben, das sie gab. Beziehungsweise Ork. Ja, hier ist eindeutig irgendein Scheiß am Lava. Und der hat was bei sich. Und das wäre das Schwert des Ogers gewesen. Das hätte man Eri geben müssen. Dann hätte sie sich auch wieder zur Elfe zurückverwandelt. Ach ja, es macht also mal wirklich Spaß, einen Drecksack zu spielen. Ja? Jetzt habe ich zwar einen Charakter, den ich hätte nehmen können, aber von Böse sowieso egal. Ich bin hier, um zu dienen. Willkommen, mein Fürst, in Kalars Königreich. Seid reinen Herzens, oder Kalar wird euch vernichten. Seid reinen Herzens, oder ihr werdet selbst vernichtet. Kalar ist der einzigste Herrscher, das einzig wahre Wesen. Ich bin Kummer, um den Zirkus zu sehen, und keine halb angezogene Lustsklavin, die kryptische Warnungen ausstößt. Der Zirkus gibt's nicht mehr. Kalars Macht hat seinen unheilvollen Einfluss ausgelöscht. Stellt Fürst Kalar nicht in Fruchtsterblicher. Ja, danke für die Auskunft. Gehabt euch wohl. Möge Kalars Segen mit euch sein, mein Fürst. Aller hopp. So, jetzt geht's weiter gegen finstere Kreaturen. Das macht Spaß. Werwolf und Shutter. Ich warte. Und gegen das Shutter braucht man mindestens eine +1 Waffe. Aber die Werwölfe sind auch nur Illusionen. So, okay. Die geben leider keine Erfahrungspunkte. So, dann heil ihn mal. Und nicht die Sache, Abdel Adrian ist jetzt am Verstecken. Ich werde unbemerkt zuschlagen. Weil mit seinem Katana ist er auch durchaus in der Lage, solche Schatten zu attackieren und zu verletzen. So, und? Okay, 34 Schadenspunkte verursacht und er ist dem Tode nahe. Das ist schon mal nicht schlecht. Ja? Ist Also schon allesamt auf Dendo, dem Tode nahe. Das Leben, das sie gab. Bleib doch mal stehen. Gott, das war's mit dem hier. Sagt mir, was zu tun ist. Weiter geht's Hier, im zeig Programm. mir, wohin. Stürz dich in mein warte. Schwert, Böses, solange du noch kannst. Ich Der werde Milch mindestens wird sein dir muss. keinen solch einfachen So. Tod gönnen. Du müsste der nächste, ja, Werwolf wieder. Und du ist ein Shutter. Siehst, ich gehe jetzt hin dran und versuche den Shutter zu meucheln. Ja, 25 Schaden. Habe ich schon verursacht. Ja, Und auch dem Tode nah. Gute Also es Idee, das bringt Ja. schon echt was. Ich werde kaum der Rede wert. Jetzt der letzte und mit Glück könnte man einen Crit noch landen zusätzlich zum Hinterhältiger. 41 Schadenspunkte verursacht. Das war ein Instant-Kill. Ja, für sowas ist der Meuchelmörder definitiv sehr praktisch, wenn man ihn halt auch richtig ausspielt. So, da ist noch Zeug. Ein Netz, das ist nie verkehrt. Und Sag mir, was dann zu tun. geht's Ich hier hoffe, lang. Das bringt was. So, Ich warte. wo ist wieder Ich der kümmere Djinn? mich drum. Herzlichen Glückwunsch, Abdel Adrian. Kalar amüsiert sich sehr über Ihren Fortschritt. Solange er weiterhin für so gute Unterhaltung sorgen, kann er noch am Leben bleiben. Kann's weitergehen? Jo, kann weitergehen. Ihr beweisen wirklich Mut. Alle hopp. Ja?
Ja, ist schon Moment, geschehen. das müssen wir Wer so, mit so. dem Schwert Ich zu bin leben aber gerne. weiß, gut und Sagt mir lang was zu zu tun, leben. Kinder. Weil das ist wieder Speicherareal. Da müssen alle beisammen sein, sonst kommt dann ihr müsst eure Gruppe erst sammeln. Mein Freund. Wahrlich, ich bezweifelte, dass ihr überleben würdet, um mich sehen zu können. Willkommen in meinem Reich. Ich bedauere, dass meine Gastfreundschaft mit eurem Tod endet. Naja, passiert. Auf sie, meine Schatten! Sind sie Narren, werden sie von meinen anderen Tieren niedergemacht. Sind sie es nicht, fällt euch diese Aufgabe zu, meine Schatten. Nun beginnt der Zirkus wirklich. So. Ich warte. Dann soll es so sein. Du vergifst dein Waff. Minsk und Bo. Du gehst auf Tretet das zur Shutter Seite. Wurde aber und du Hier kommt die das Shutter mit Alter, Minsk. Und jetzt gehst du noch auf das Shutter. Ja, da die Stärke gerade abgezogen. Das können die Shutter leider. Rache ist mein. So, Jeder ihr auf den. Hamster spürt die Hand der Gerechtigkeit. Gott. Und der quält hier den Quail-Schleim. So, wir gehen zusammen jetzt auf den. Mir was zu tun ist. Bereit, loszuschlagen. Da können wir nämlich alle zusammen auf den Mistkerl drauf. Und Kala ist als Obermagus. Und das Gift von Abdel Adrian hat ihn wirklich der Rechtgeber. Das sehen wir ja hier. 2000 hat er Geber und Yahera hat einen Stufenaufstieg gekriegt. Und Gift. Hier. So war das nicht gedacht. So wurde es mir nicht versprochen. Ich habe dies so lange geplant. Zu lange, als dass meine Pläne nun von ein paar inzüchtigen Abenteurern aus dem Norden zerstört werden dürften. Ich möchte respektiert werden. Ihr habt mich getötet. Habt mit eurer falschen Moral und eurer schrecklichen Gier nach Abenteurern Kala vernichtet. Ihr habt genug gebabbelt, Gnome. In Kürze seid ihr tot. Ihr versteht es nicht wahr? Ihr nehmt mein Leben, aber schlimmer noch, ihr nehmt meine Würde. Ich wollte nur König sein, statt. Der Gnome ist tot. Wie er dazu fähig war, die unglaublich mächtige Illusionen zu erschaffen, wird wohl auf ewige Rätsel bleiben, scheint mir. Und 25.000 Erfahrungen hat es dafür auch noch gegeben für die Gruppe. Ja, aber Eri ist auch noch tot. ihr? Ja, was braucht ihr? Genau. Ah, ich hab's gewusst, dass das Kind schon längst von hier hätte aufbrechen sollen. Jetzt ist er tot und alles, was er von der Welt gesehen hat, war der Zirkus. Es schmerzt den alten Gnom tief in seinem Herz, dass er nun länger lebt als sie. Ja, die habe ich nämlich, leider kräftig erschlagen. Auf der anderen Seite ist das auch ein unglaublich meckernder, nervtötender Charakter, muss man wirklich dazu sagen. Also Eri ist schon ziemlich nervtötend. Okay. Und 724 Münze hat er auch noch. Das nehmen wir gern entgegen. Magisches Geschoss behalte ich auf jeden Fall auch noch für Edwin. Man weiß ja als nie. Sodela. Und dann kann sie jetzt aufsteigen. Sie steigt gerade auf als Kämpferin und Druidin, wie es aussieht. Rettungswürfe von diverse Sachen haben sich reduziert. Zusätzliche Priesterzauber von 4 und 5 und 9 Trefferpunkte hat sie auch noch gekriegt. Okay, sehr schön. Das heißt, da können wir nochmal schwere Wunden heilen dazu packen und da können wir eine Massenheilung für alle dazu packen. Sehr, sehr schön. Abdel Adrian hat auch nicht mehr so lang, also da geht's ratzfatz bei ihm mit seiner Stufe. Und die Dinger müssen wir noch unter Zucht kriegen. So. Also im Zirkus sollten wir jetzt besser mal rausgehen. Ich glaube, da sind wir nicht mehr so unbedingt willkommen hier. Was sagst du? Ehre für Am. Ich wollte euch nur danke, Bürger, für die hervorragende Erbe, die ihr geleistet habt. Ihr habt uns eine Menge Ärger erspart mit dem Gnom. Die Stadt ist euch zur Dankverpflicht. Ja, kein Problem. Sehr gut, Bürger. Nochmal vielen Dank. Mist, jetzt haben wir doch der Ruf um Ends verbessert. So ein Mist. Das wollte ich doch gar nicht. Der Ruf ist bei der Gruppe derzeit auf. Wo haben wir es dann? Wo ist dann unser Ruf? Der steht doch hier irgendwo mit dabei. Gerade mal gucken, das sind die Rettungswürfe. Hinterhältiger Angriff mal 4, das sind die Schurke-Fähigkeiten. Bei Minsk vielleicht, gerade mal gucken.
steht dann da nochmal der Ruf? Verdammt nochmal. Der war doch relativ weit over. Da ist er. Ruf, Durchschnitt. Wir sind bei 10. Das ist noch okay. Ich habe vor, bei Durchschnitt oder noch geringer zu bleiben. So, jetzt gehen wir noch dorthin. Und verkaufen noch ein bisschen Zeug. Rewald Tauschmann, stets zu Diensten. Genau, aber vorher möchte ich, dass du noch was identifizierst. Die 2 Sachen für 200. Dann haben wir jetzt nämlich ein paar schöne Sachen gefunden. Gürtel der Durchdringung, der macht -3 Rüstungsklasse gegen Stichwaffe. Das ist vielleicht für den Dieb besser als mit der Wuchtwaffe. Und dann haben wir hier was. Beeinflussungsring. 7 Jahre lang suchte Graf Fisfnild die Reiche nach einer geeigneten Braut für seinen Sohn Evnin ab. Dummerweise genügte keiner der Frauen den übertriebenen Ansprüchen Evnins, eines unglaublich verzogenen Bengels. Da der Graf einen Thron erben wollte und die Geduld mit seinem Sohn verlor, ließ er diesen Ring von seinem Hofmagier anfertigen. Er überreichte den Ring einer Frau, die am Hofe relativ großen Einfluss hatte, und verliebte sich sofort in sie. Sie heirateten 3 Wochen später. Erhöht das Charisma des Trägers auf 18. Träger kann einmal täglich Personen bezaubern. Und den werde ich jetzt für Abdel Adrian geben, damit auch er hier den eklige Wert von 3 wegkommt und endlich bei 18 ist. Man kann in ganz Verrün am besten im Abenteuermarkt einkaufen. Jetzt gucken wir gerade nochmal gerade. Die größte Auswahl, die niedrigsten Preise und keine bunten Ja, Verpackungen. das sehen wir jetzt auch. Vorher hat der Plattenpanzer 1000 irgendwas gekostet und durch unser Charisma 18 ist es jetzt auf 840. Das ist schon nicht verkehrt. So, das Zeug könnte man verkaufen. Robe des Reisenden, ja, an sich ist das Quatsch. Können wir auch verkaufen. Wenn wir das Mädel schon dafür umgebracht hätten. Freundschaft kann weg, Netz kann weg, stinkende Wolke kann weg, Infravision und Steinhaut können weg. Gib wieder ein paar Münze mehr. Gut, allerhaupt, dann haben wir soweit alles. Dann dürfte das soweit alles geregelt sein und wir können ins nächste Gebiet reinwatscheln. Ist schon geschehen. Weil mehr gibt es jetzt erstmal hier in dem Gebiet von Waukens Promenade Nimi. Wauken ist bei AD&D oder generell bei D&D mitunter die Göttin des Handels. Das heißt, die wird natürlich in Amn und Athkatla, was ein sehr großes Händlergebiet und Reich ist, wird natürlich Wauken sehr stark verehrt. Wenn ihr das auch so sehen, das ganze Ding ist eigentlich wie ein Hippodrom aufgebaut in mehrere Ränge. Und dort sind dann überall Bude, Verkaufsbude, die haben jetzt aber wirklich nichts Gutes. Und normalerweise wird es dann immer beschrieben, dass in dem Stil hier auch noch der ganze Arenaplatz zugetackert ist und auch noch voller Marktstände ist. Aber ich finde auf jeden Fall, dass es sehr schön beschrieben, nicht beschrieben, umgesetzt ist von dem, was beschrieben wurde in D&D. So, wie ihr seht, können wir nur in die Slums. Hey, cool. Nach euch habe ich doch gesucht, wenn mich nicht alles täuscht. Euer Name ist doch Abdel Adrian, oder? Ja, das bin ich. Was wollen wir dann? Eigentlich nicht, aber egal, wie kann ich euch helfen? Ihr wollt vielleicht Infos über junges Mädel haben, das die Zauberer bei eurer Akku gefangen genommen haben. Ihr sprecht von Imon, was wissen ihr was er? Also, Imon. Ja, das ist ihr Name, ja. Das junge Ding hat ein paar Zauber in der Stadt gewirkt, in denen man das gar nicht gerne sieht. Verdammtes Pech, schlechtes Timing, wenn man mich fragt. Ihr wollt sie also finden? Ich wüsste gerne, mit wem ich es jetzt zu tun habe. Verdammt, die Götter mögen den armen Idioten wie mich segnen. Wo sind nur meine Manieren? Mein Name ist Galen Bale. Braucht euch gar nicht so einen Kopf zu zerbrechen. Habt sicher noch nie gehört den Namen. Bei euch ist das ganz was anderes. Ihr habt schon so einen Ruf, dass jemand bereit wäre, diese Imon oder vielleicht den Magier, bei dem ihr gefangen wart, für euch zu finden. Sind übrigens ohnehin beide am gleichen Ort. Sehr gut. Sagt, was ihr wisst. Cool. Ich weiß auch nur recht wenig. Und das ist aber nicht der richtige Ort für solch ein Gespräch. Ich kenne da einen, der viel besser geeignet ist. Ist auch nicht weit. Warum gehen wir nicht gleich dorthin? Ja, bring mich zum Haus. Und warum ihr nicht mitkommen wollt? Auf der anderen Seite, woher weiß ich, dass es Gefall ist? Ich habe kein Interesse daran, euch eine Falle zu stellen. Na dann. Dein Wort in der Götterohren.
Cool. Schön, euch wiederzusehen. Ich hab's eilig, ich muss einen Zauberer namens Irenicus jagen. Oh je, ich mach's kurz wie einen Liedschlag. Ich sag euch gleich, ich kenne da eine mächtige Gruppe, die euch helfen kann. Die könnten den Magier und die junge Frau finden. Wäre überhaupt kein Problem für die... Aber sie können noch viel mehr, als euch nur zu sagen, wo sie sind. Sie können auch dafür sorgen, dass das Mädel befreit wird. Was ist das für Vereinbarung? Das kann ich euch nicht sagen. Ich bin echt damit zufrieden, dass sie bereit sind, euch zu helfen. Und dass sie genug gemacht haben, um es mit der verhüllten Magier aufzunehmen. Mehr brauchen wir nicht zu wissen. Ja, wie viel wird sowas kosten? Das mag ein bisschen kostspielig erscheinen, aber denkt mal an die Gefahren, wenn man sich der verhüllte Magier anlegt. Fairer Preis, wenn ihr drüber nachdenkt. Die Hilfe kostet 20.000 Goldmünzer. Verschämt hohe Summe! Und zum Mutmach, ja? Er verlangt eine Menge von meinen Freunden, wenn sie sich gegen die verhüllte Magier wenden sollen. Ich habe euch schon gesagt, das ist keine Kleinigkeit. Gibt's keine Möglichkeit, hier die Kosten zu verringern? Nee, kostet 20.000 Goldmünzer. Oder meine Freunde können euch nicht helfen. So viel besitze ich nicht, und wie soll ich sowas zusammenkriegen? Ich bin mir nicht sicher, aber genauso viel schon in der Vergangenheit ausgegeben habt. Ihr könnt es auch wieder machen. Gewiss gibt's in der Stadt Erwart für euch. Oder vielleicht könnt ihr was von eurer teurer Besitztümer verkaufen. Aller hoffe ich werde mit dem Geld zurückkommen. Gut, ich warte hier. Bruce war draußen auf euch. Er ist mein Neffe und er zeigt euch den Weg zur Kupferkrone. Dort wird er ganz leicht Erwart finden. Ihr sollt mal mit Renald Blutskalb wegen Erwart fragen. Ihr findet ihn im Horferviertel im Gebäude von der Schattenguild. Sagen ihm, dass ich euch geschickt hab. Dann leben mal wohl und grüßt Legin an von mir, wenn er mir über den Weg läuft. Oh ja, das wär mal. Der Handel ist perfekt. Und ihr habt wieder ein Ziel, wenn auch ein weit entferntes. Euer neuer Freund hat euch versichert, dass er euch für einen gewissen Preis zu Imoen bringen kann. Auch wenn ihr sicher seid, dass dieser Preis letzten Endes aus mehr als nur Gold bestehen wird. Aber ihr könnt jede Hilfe brauchen. Und auch wenn der Preis hoch sein mag, so ist euer Weg doch klar. Wenn ihr Imoen findet, dann gelangt ihr auch zu Irenicus und zu ein paar längst überfälligen Antworten. Genau. Dies sind die Gefangenen von den Unruhen bei Waukins Promenade. Was ist bekannt? Nichts als ihre Namen. Der Magier ist John Irenicus, das Mädchen ist Imoen. Ich habe gar nichts gemacht. Er war das. Ich hatte... Ruhig, Kind. Lass den Narren sein Urteil fällen. Warum wurde dieser Mann nicht zum Schweigen gebracht? Hat er nicht 4 von euch ermordet? Wir wagten nicht, uns zu nähern. Egal. Letztendlich kam er freiwillig. Was soll mit ihnen geschehen, Herr? Das sind Abtrünnige. Lasst sie in der Zauberfeste verrotten. Jetzt wissen wir als Spieler, was mit mir passiert, aber nicht als Charakter. Und nicht jetzt Sache, ihr liebe Leid. Was habe ich jetzt gekriegt? Ah ja, genau. Wir haben Kapitel 2 angefangen. Galen Bales Honorar. Und ich speichere an der Stelle. Und wird sagen, ich mache hier einen Cut. Und wir sehen uns dann morgen wieder zu Let's Play Baldur's Gate 2 Schatten von Arm auf Pelzig. Also machen's gut und bis morgen. Ayan Yankee.